Blitzeis und Schnee haben in weiten Teilen Deutschlands für spiegelglatte Straßen gesorgt. Es gab viele Unfälle. Wie hier auf der A2 nahe Hannover kamen die Autos ins Rutschen. Bei den meisten Unfällen blieb es aber beim Blechschaden. So auch in Wildeshausen in Niedersachsen. Blitzeis verwandelte dort in der Nacht Straßen und Wege in regelrechte Schlittschuhbahnen. Ein Problem auch für die Fußgänger. Ins Rutschen. Bei den meisten Unfällen blieb es aber beim Blechschaden. So auch in Wildeshausen. Blitzeis und Schnee haben in weiten Teilen Deutschlands für spiegelglatte Straßen gesorgt. Es gab viele Unfälle. Wie hier auf der A2 nahe Hannover kamen die Autos in Hausen in Niedersachsen. Blitzeis verwandelte dort in der Nacht Straßen und Wege in regelrechte Schlittschuhbahnen. Ein Problem, so auch in Wildeshausen in Niedersachsen. Blitzeis verwandelte dort in der Nacht Straßen und Wege in regelrechte Rutschen. Bei den meisten Unfällen blieb es aber beim Blechschaden. So auch in Wildeshausen. Blitzeis und Schnee haben in Schlittschuhbahnen. Ein Problem auch für die Fußgänger. Auf der A2 nahe Hannover kamen die Autos ins Rutschen. Bei den meisten Unfällen blieb es aber beim Blechschaden. Blitzeis und Schnee haben in weiten Teilen Deutschlands für spiegelglatte Straßen gesorgt. Es gab viele Unfälle. Wie hier